Hast da schon alles gelootet. Sehr gut. Ja, es hat nicht viel gehört für Spots. Also, Wo hat es ein Zombie? Ja, ich habe gemeint, ich habe eins gesehen, aber. Oh nein, das ist wieder etwas, was ich nicht wird können. Ah doch, ich habe es geschafft. Wow! Sehr schön. Gang voraus, komm, lau mich Ja, doch. ich weiß, ich wollte dann schauen, was da. Oh, das ist nicht so schlau. Geh da drüber. Ja, meinst du, das ist schlau? Nein! Nein, Nein, und da hat's so Spikes drin. Ui, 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 ui. Scheiße, Scheiße, Scheiße! Ah, du bist noch. Keine Du bist Frames rein tun! Was macht ihr? Nicht. Ah, es war ein fiese Falle gewesen. Echt ein fiese. Ah, Mist, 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 ey. Aber ich und Gumpe, das sind zwei Kollegen, die Ja, vor besser allem, geht weißt du, aber gar nicht. Ich hab gedacht, wenn du das nicht schaffst, schaffe ich das easy. Ich bin froh, hast du nicht geschafft. Hey, wieso blüht die schon wieder, wenn ich verwache? Ja, das Irgendjemand frage ich mich hat geblüht. aber. Hey. Da Also. muss ich gewesen, da irgendwo, oder? Warte. Wieso habe ich kein Loot-Säckchen? Wir sind in die Richtung In gelaufen. diesem Haus da sind wir gewesen und sind zu. Ja, woher nachher? Hinten raus. Nein, wir sind doch da Richtung Süden. Nein, wir sind ja da durch das Haus und nachher in das Haus da rein und nachher ins nächste rein. Ja, Richtung Süden, ja, Richtung Süden. Eben, sag Aber ich ja. du laufst nicht Richtung Süden. Ah, Mal, ich laufe schon Richtung Süden, aber es ist Südwesten von mir aus gesehen. Schon gut. Schon Siehst gut. du ein Loot? Siehst du dein Inventar? Es gibt kein Ja. Lootsäckchen. Wieso machst du das nicht? Ja, wir verlieren nichts. Wenn du verreckst, behaltest du alles bei dir. Also den Rucksack verlierst du nicht. Ah, Genau. Stimmt, ja, Der stimmt, ja. Judy Aber also dort müssen wir fast schon drüber. Was? Dort gehe ich sicher noch drüber, dort ist sicher etwas gegeben. Wo war der Eingang gewesen? Also ich probiere es jetzt noch einmal. Ja, okay. Ja. Ja gut, wenn du raufgehst, muss ich ja nicht auch noch raufkommen. Kann ich da Frames setzen? Ah ja, das geht ja. Ja, weißt du, wir können von Anfang an so Zeug machen. Ja, mache ich jetzt eben auch. Ja. Aber wir lernen ja dazu, immer erst beim zweiten oder dritten Mal. Aber weißt du, wir können da auch aussen um. Wäre noch viel einfacher. Ja, aber es ist doch viel lustiger. Schau, das Bett macht dich so an, zum drüber gumpen. Ja, natürlich. Das ist ja so, das sehe ich auch so. Also jetzt noch mehr, soll ich nochmal raufkommen? System. Nein, ist gut, ich nehme sogar das Heu mit. Oh, nice! Ich habe ein Jagdmesser gefunden. Das ist sehr schön. Da Aber du weißt, dass ich eigentlich der Meister von der Waffe bin, Meister vom Messer bin. Ja, das ist okay. Oh, drei Werkzeugkisten, Reparaturkits. Nice, sehr gut, Das ist sehr gut. Brauchen wir Das zwar noch brauchen wir. nicht. Nein, jetzt gehe ich schon wieder runter. Was läuft? Ich gehe schon ins nächste Haus. Weise weiter. So, ist gut. Also, Food hat es leider da innen kein gehabt. Ja, das war echt zu erwarten gewesen. Wieso? Ist es Kornhaus? Ah, ja, stimmt. Das ist Was der hat's denn? Fake. Vielleicht müssen wir mal zum Schreimway. Wo ist Ich bin jetzt so in das kleine Haus, gerade vis-à-vis. Ja, ich sehe sie, ich sehe sie, ich sehe sie. Ich laufe einmal rundum, komme dir entgegen. Wir treffen uns auf der Gegenseite. Und dann gehen wir da rein, oder? Ah, wo schlägst du da? Gut. Los, hopp, rein mit dir. Ich nehme jetzt Ich komme nicht wieder- her wegen dem scheiß Sofa, warte schon. Ja, da müssen wir eh wegnehmen, da gibt es Stoff. Und wir brauchen Stoff. Ich schaue links. Oh, ich sehe etwas hinter dir. Ah, du Sack, hast mich gleich noch verwünscht. Er schlägt dir gleich noch zu. Ah, oder geht auch noch zusammen. Hass. Da hinten hat es im Fall coole Sachen, habe ich gesehen. Oh, könnt ihr das Aquarium mitnehmen? Nicht. Oh, da, die Pflanze muss ich mitnehmen für die Judy. Also ich nehme mal all das medizinische Zeug mit. Ja, ich bin mal der Küche. Ich bin aber nicht allein in der Küche, es hat noch Zombie. Muss ich kommen? Nein. Brauchst du meine Hilfe? Nein. Ich hab gewusst, du kommst! Ich hab's gewusst! Was? Ich bin da. Nein, nicht du! Du verdammter Sack da! Sehr schön! Kopf weg! Ich geh wieder zurück in die Küche. Ja, mach du das. Ich nehme mal die Scheisse voneinander. Wow! Eine Honig. Wrench. Honig. Honig? Sehr Honig. gut. Da hat's noch Noch eine Koffer, Wrench. Und irgendwelche Oh. Pillen, die ich nicht weiss, was es ist. Essen. Schau jetzt da! Siehst du, wir müssen solche Häuser rein fressen. Das ist sie. Beuler. Hoppenpilz hat doch immer schöne Pillen. Im Kaffee jetzt Kaffee. Oh, Oh, Cookie Zement. Pot haben wir doch auch wollen. Zementmixer Schematik. Sehr schön, wir können noch Zement machen, Jungs. Leere Pillendose. Hinter Bilder können Sie im Fall manchmal ein Safe haben, einfach, dass ich's Ja, habe gesagt ich vorher noch gerade eins weggeschaut. Oh, habe ich nicht wollen, aber ja. Du, wieso lässt du einfach die Dosen da auf dem Tisch stehen? Da. Das habe ich gemeint, schau, der Empty Trash. Oh, das hast du gehört. Nein, ist, Ah, ich hasse das. Also, hast du alles da hinten gelootet in dem Fall, hä? Ich höre etwas. Ja, ich weiß. Wo? Woher? Daher! Ah, wo? Aua. Daher! Sehr gut. Wo ist die aber hergekommen? Ah, dort aus dem Schrank wieder mal einisch. Oh, nice! Wasteland Treasure Volume 2. Das ist irgendein so ein cooles neues Buch, wo wir uns dann nachher einziehen, wenn wir dann mal Zeit haben dafür. Jetzt grad habe ich Lust, einfach noch weiter zu looten. Ganz einfach. Ja, ich auch. Ich nehme einfach alles mit und schaue es nachher an. Oh, wow. Alteisenhandschuhe. Nice. Solche habe ich da vorher gerade raus. Kann man die Lampe mitnehmen? Muss sie, glaub, voneinander nehmen, dann geht das Wrench, schon, ja. ja. Ah, da geht's noch rauf. Also wir könnten da noch rauf. Ja, das machen wir auch, oder? Ja, zuerst raufgehen. Oh! 4, 5 Zombies. Ja, also. Und Da der hat's Firewall Minen, auch noch. Achtung, check. Achtung! Es hat Minen! Geil! Na, jetzt müsste ich da schnell den da haben. Wieso habe ich den jetzt nicht? Ich höre nichts mehr vor lauter Explosion. Ah, was ich eine Bandage brauche wegen dem hurigen Blüten. Wieso blütest denn du? Hör Hast auf du Periode, Blüten. oder was? Nein. Also es hat denn da noch eine Mine. Einfach, dass ich's gesagt habe, gell? Roga, Mine. Genau. Ich mache jetzt nicht einen auf Roga. Oh, Warum? nein, da Zeig brauche ich 300. Hey, krass. Warte, sehe ich da nicht anders einfach hindern? Warte, hilf dir doch, komm, schlagen wir auf. Ja, warte, ich bin reingekommen, ich bin reingekommen. Ich has... Wow, geile Sache! Was heisst das? Ja, gute, schöne, grosse Sachen gefunden. Wir schauen das draussen anschauen. Pass auf, es hat denn dort eine Mine. Wo? Also die... Ja, das ist sehr, so ich mach das sehr gut. Hörst du, was ich höre? Ja. Da hat's noch einen Safe. Den kann ich nicht aufmachen. Hast Warte, du ich noch habe noch so Lockpicker-Dinger. Ich, Oh ja, Missing, nein, ich habe keine mehr. also Wenn komm, wir wir schlagen uns da mal aufschlagen, raus. Hure lang. Komm, wir schlagen uns da mal raus. Warte, ich tue mal zuerst das Gitter da auf. Nicht gesehen. Wo willst du rausschlagen? Da. Du hast noch gerne viel im Kopf, wenn es mich interessiert. Ja, das brauche ich. Hallo, Zombie! Wo bist du? Da oben sind's. Ah, du verdammter Geier! Komm jetzt, bin bereit! Komm jetzt! Scheiß Geier! Achtung, Zombie! Ja, ist gut, ich bin am Verblüten. Ich brauche wieder mal auch Bandagen en masse. Du, Ja, hast ich es. aber. Nein! Wieso nicht? Ist es jetzt Ah, da? der Geier ist runtergefallen, ja. Gut. Wieso sind wir da oben? Was hat's da Wegen oben? der Sonnenkollektoren. Das wäre, ja, aber das brauchen wir einfach im Moment noch nicht. Also, Abzüge Warte, auseinanderschwenden. aber Ja, da hat's sind wir nicht noch einen drin gewesen. Rucksack. Ist ja gut, es hat noch einen Rucksack mit ein bisschen Und Wasser da hängt drin. dir jetzt noch ein Fest. Ein Nest habe ich auch schon voneinander Ein genommen. Festiges. Aber that's it, oder? Ah nein, schau da. Was Ah, nein, das ist da? einfach ein Weg, wo da raufführt, ein anderer. Wenn wir uns das einfach geben, schiesst mich schon ein bisschen. Was? Was schießt die an? Der Safe. Ja, also das lohnt sich irgendwie nicht. Markieren. Ja, es hat Markieren. überall Safes. Ich würde eben vorschlagen, dass wir jetzt wieder zu unserer Kiste gehen. Wo ist die, frage ich mich gerade. Da ist alles gut. Wir gehen quasi hinter dem Haus. Ja, wo ist hinter dem Haus? Hinter dem Komm raus, Fahren. raus, also vom Haus aus Richtung Süden siehst du Buddy's Grain und dort vor dran ist wieder der Beste. Was genau? Dran pinkeln? Vielleicht geht er ja dann freiwillig. Ja, genau. Also safe pinkeln, das finde ich eine gute Was so, wir sind voll ganz schnell. So haben wir das auch gemacht mit dem Markieren da. Oder meint er anders markieren? Hey, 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 hey. Also, ich habe im Fall geile Sachen für dich, Kara. Musst mich einfach. Was Oh, ist das? verdammt, ich bin infected. Honig, Honig, yeah. Es hat, nein, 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 es hat Ding, nimm nicht Honig. Es hat das Ding, es hat das Antibiotikum. Schutzboot. Eis. Bin schneller gewesen. Also, Das trage ich jetzt im Fall gerade. Das könnte man eigentlich auch noch tragen. Weißt du, ich habe noch. Ah nein, das ist Bier, gar nicht Honig. Das möchte ich gerne behalten. Und den Rest rühre ich mal rein. Ich habe im Fall ein Iron Spear. Sehr schön, den nehme ich auch für mich, sorry. Aber dafür du kannst Schusswaffen haben. Ich habe drei Double Barrel Shotguns. Darf ich dir? Ja, lass mich in die Kiste. Ich will Macht sie in die mega Kiste viel tun. Lärm. Du bist wieder nur auf Lärm. So wie es aussieht. Das will ich, das kannst du haben. Oh nein, jetzt habe ich etwas reingerührt und ich selber. Da kannst du haben. Kannst du haben, kannst du haben, kannst du haben, kannst du haben. Kannst du haben, kannst du haben, kannst du haben, kannst du haben. Es hat nichts mehr Platz in dieser Kiste. Dann machen wir noch zweite Ort. Komm hin. Was ist das? Instant Liner Mod, Weapon Flashlight. Wow, da hat es aber noch geile. Ja? Niemand gesagt, sag nicht geile Sache. Ich brauche schnell das, was ich schnell lesen. So. Wer braucht einen Zementmixer? Wer will mit dem Zement umhantieren? Ja, das können wir das mal einlagern. Ja, Ja, müssen wir noch nicht jetzt machen. entscheiden. Ich habe im Fall nicht mehr, kein Verband mehr. Also ich Ich hätte habe noch nur die einen Set, aber das hat Ding macht gerade schnell billig Verband. Ja, wo hat's Stoff? Ah, da. Ah, warte, da hat's ja vier drin. Ich nehme die. Ist gut, das Ja, langt. ist okay. Und wenn du mich herlässt? Dann tue ich den Rest mal noch da rein. Steroids lassen wir. Die möchte ich gerne behalten. Die Schiene brauche ich gerade momentan nicht. Das ist Vergangenheit, Schiene. Ich kann wiederkommen. Gut, Also hast ich du da? probiere, ich teste die mal. Ich habe keine Ahnung, ob du etwas kannst. Warte noch mit testen, warte noch schnell mit testen. Ich will zuschauen. Ja, klar, ich aber wir müssen zuerst einen Zombie finden. Ich will es nicht an dir testen. Aha. Okay, also ich habe hier die Lootbox markiert. Warte, die muss ich denke noch schnell ver. Kann man so Judy, die du könntest die sonst go holen. Nimm einen Hund mit, der das kannst einladen. Wohin gehst du? Wohin gehst du? Ah, Da, ich würde sagen, da, alle Häuser, die eine Küche haben, sind doch interessant. Ja, finde ich auch. Das hat sogar eine Garage, schau. Und schau, da gibt es Knochen draus. Ja, ich weiss. Was? Aber das gibt es auch noch nachher. Bist Da du da geht's schon drin? rauf. Ja, da geht's da rauf. Ja, also gehen wir zuerst hoch, oder? Zuerst schauen, was es so hat. Da hat es eh nichts. Leere Gläser Ah, ist doch. aber auch super. Willst du schon voraus oder soll ich? Warte, ich muss schnell meine Waffe. Da, ist gut, ich gang. Holla! Wir kommen! Hallo Zombie! Jetzt musst du schiessen, komm! Yes, sehr schön! Wonderful, gut getroffen! Es geht einfach noch weiter, da haben jetzt meistens, ich kenne die Häuser dort. Also wenn es noch gang gleich ist, jetzt hinten dran ein grosser Safe. Also da hinten geht es noch weiter. Irgendwo geht's weiter, auf einer Seite. Da, schau da. Daneben. Aber da werde ich mich da werde ich wahrscheinlich dreimal runterfallen. Der du Frame gerade von Anfang an. Und was hat's da? Eine lusige Handtasche. Mit Food drin. Sehr gut. Hundefutter. Ui. Ist das Und alles? Hosenfleisch. Ja, Hundefutter hat's Dann gegeben. geht's da weiter. Das ist doch, sind doch die Häuser, die es so einen zweiten Raum hat. Also, meinst du, ich muss mich da mal durchklopfen? Es geht da hinten weiter. Ich habe das Gefühl, da ist tot, da ist tot. Lockt Kadaver immer noch Zombies an? Das ist eine gute Frage. Keine Ahnung. Judy, du bist da unser Administrator, der weiss, was geht. Was für Kadaver? Ja, wenn ein Zombie rumliegt. Ach nicht, die liegt ja gar nicht um. Ich habe den Raum gefunden. Das Karasnik, da hinten geht's. Es hat früher einmal so, wenn du einmal so Kadaver am Boden rumliegen gelassen hast. Ja, stimmt, ja. Aber das ist schon ewig her. Das ist schon ewig her. Das ist in dem Fall nicht mehr so. Wo bist du? Ich bin runtergefallen, denke ich. Aha. Bin ich wieder mal der Einzige, der weiss, wie man da durch, wo da weitergeht. Was soll ich raufkommen? Soll ich helfen? Ich glaube, ich schaffe das allein im Fall. Ich sehe da kein. Es hat einfach mega viel Zeugs da in dem Raum. Ja, dann komme ich, warte. Aber ich tue noch grad schon, ich komme noch grad rauf. Und es hat kein einziges Zombie. Gut, nehmen wir mal die Munition mit. Ja, okay, ist nicht gerade so der Burner gewesen, aber sehr schön, sehr schön. Medipack. Hier. Tragen. Habe ich es jetzt eingepackt? Ah ja, gut. Dann musst du. Ah! Da komme ich nicht durch. Muss ich noch raufkommen oder ist alles gut? Ja, ich komme da eben nicht richtig durch. Es ist ein bisschen mühsam. Und es scheisst mich an, da durch mich durchs Zeug durch müssen zu boxen. Aber ich finde ganz viele geile Sachen da oben. Wow! Es gäbe im Fall da eine Falltür, wo irgendwie noch jemand hinführt. Ja, dann komme ich Vielleicht schnell. kommst du auch dort rauf. Aha, das ist da hinten nachher der Raum. Oh, da hat es einen Zombie. Mach schnell zu. Ah nein, warte schnell. Pfeilbogen, wo haben wir ihn? Da. Wieso? Muss ich wieder laden? Ich hab's fast von da unten auf. Ich schiesse sie Oh, ja. von oben ab. Wenn ich sie würde treffen. Hey, aber da gibt's doch nicht, oder? In den Rücken schiessen, das ist immer nett. Aber in den Kopf schiessen ist noch viel effizienter. Und eigentlich kannst du auch noch ein Jahr haben, genau. So, wonderful. Was habe ich wollen? Da schnell noch das von abnehmen. Genau, da gibt wieder Stoff. Da brauchen wir ja, oder? Ah, der Kadaver, der nur verwirrt fragt, der Kadaver, wo man draussen am rumliegt, ob der noch Zombies anzücht. Ich glaube es im Fall nicht, wenn da so Kadaver rumliegen. Ein Speaker habe ich gefunden, gell? Ich habe im Fall einen Raum gefunden, der da ziemlich verbunkert ist. Das ist im Fall nicht da, wo du herkommst, wahrscheinlich. Warte, ich tue da unten noch schnell fertig looten, dann gehen wir da runter. Also, ich komme jetzt dann auch gerade runter. Weil da geht's, glaub, nur noch raus. Ja, da geht's nur noch raus. Ich komme mal da runter. Halt, ich will da dann nämlich noch die Pfeile. Ich will meine Pfeile wieder haben. So. Ich bin da. Wo bist du? Da hat's im Fall Da ganz geht's im Fall viel. mega in den Keller. Da hat's mega verwinkelte Räume. Ja, bist es du hinten links? Kommt drauf an, wo du vorne bist. Wenn du vorne bist, bin ich hinten. Ja, das ist da die Tür, die ich vorher gerade verdammt mühsam war Da bin ich. Aufschlagen. Ja, genau. Ja, also Weiss, das habe ich vorher gemeint. Da bin ich. Und da meinst du, geht sie Keller runter, oder? Ah, das ist die Falltür, die du vorher gesagt hast. Ja, genau. Und ich würde sagen, da geht sie in den Keller runter. Oder?